Ihr werdet wahrscheinlich sehr nass sein bei der 1GZ, herzlich nur rumrennen, ruf hoch, euren Namen. Ein bisschen Angst. Machst du mir. Ich ess. Oh ja. Oh oh. Notstopp. Überhaupt jeder kann da gehen. Ach. Ich will nicht mehr. Das ist super. Isst du dir auch mal mit Wasser? Klorwasser? Nee, ich lutsch dir immer. So dass du nur die halben Arten musst. Leg ich dann unter das Kissen. Und nachts kommt der in die Kopf geschehen. Oh ich glaube das wird der schlimmste. Ja der kleinste Berg ist doch immer der schlimmste. Das war doch im Schleißelwind auch nicht anders. Oh. Wir sind dann da. Wir könnten los. Ich werde gleich eh nach vorne rutschen werden. Den kennen wir doch schon. Ich hab jetzt gar nichts. Waren die hier ernsthaft dreimal zu dritt drinne? Ich bin jetzt mindestens so nass wie Sarah. Ich hab auf jeden Fall nen Schuh nass. Und nen Wasserfall. Und nen Wasserfall. Ja. Bei mir auch. Oh wir bleiben stehen Leute. Ist das auch von SPF Visa? Klar. Ich glaub ich würde das auch von SPF Visa. Auch von SPF Visa. Wir schneiden jetzt auch die Süßigkeitenproduktion ein. Das ist mit Rückwärtsfahrt. Ja das ist mit Rückwärtsfahrt. Ich frage ich. War vorher Töni Wasserbein oder erstes Topfifee? Erstes Topfifee. Geht los Adrian. Bloß nicht aufstehen. Da stößt du den Kopf. Ich glaub du stößt dich schon im Sitzen oder? Jaja. Ich bin da so n bisschen. Ja passt schon. Ich bin da noch so ein bisschen. Wenn er dann ein richtiges Splashbettet anspricht. Nee wenn er dann ein richtiges Splashbettet. Das ist doch ganz cool geworden. Ach das gibt's ja gleich wirklich Airtime. Was ist das denn? Ich glaub da gibt's ja Airtime. Was ist das denn? Ach du Scheiße. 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 Mein Fuß auch. Der rechte. Nein. Meiner fliegt. Mein rechter Fuß ist komplett durch. Ich bin voll geflogen. Guck mal da ist Wasser im Bott hier. Ich bin voll abgehoben bei dem Drop. Ja. Das weiß ich doch. Du wirst ja auch mein Handy gar nicht mehr machen. Ey wenn ich den Kopf gar nicht eingezogen hätte. Bei dem Munterfahren ist das jetzt nicht da oben angebürzt. Hier nochmal. Reicht und hier nur andersrum. Oh Gott. Denk mal. Uwaga wieder. Uwaga.